Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem spontanen Video, das ich eigentlich so nicht machen wollte. Aber es kam jetzt allein schon heute dreimal die Frage oder Fragen zum Thema Quests auf dem FWC. Und grundsätzlich wollen wir das jetzt einfach mal schnell durchgehen. Es wurde halt gefragt, gibt es eine Questliste mit allen relevanten Quests oder welche Quests wir machen sollen und so weiter. Die einfache Antwort auf diese Frage ist nein. Man kann Quests nämlich relativ gut pauschalisieren in Flyf, weil es, naja, Quests spielen keine gewaltige Rolle in dem Spiel, das weiß ja eigentlich jeder. Und deswegen gehen wir das heute mal zusammen durch. Wenn ihr generelle Infos für Quests braucht, empfehle ich euch, benutzt Community-Wikis, wie zum Beispiel Flyfipedia, weil teilweise sind die Quests doch, naja, kompliziert ist das falsche Wort, aber es ist einfach so, dass man sich dann leichter zurechtfindet. Und auf dem FEC geht ja alles um Min und Max. Das heißt, du willst halt möglichst wenig Zeit aufwenden, du willst wirklich keine Fehler machen, du willst nichts vergessen. Und Dekans Mine, sage ich mal, ist der Klassiker, wo die Leute immer was vergessen. Und dann fragen sie, und ich meine, ich kenne die Quest auch nicht in- und auswendig. Also grundsätzlich schon, aber nur, wenn ich sie gerade selber mache, wenn ich gerade am Leveln bin und überhaupt nichts damit zu tun habe. Und mich fragt dann jemand, wo zum Teufel muss ich jetzt hingehen, nachdem ich XY gemacht habe? Ja, woher zum Teufel soll ich das wissen? Ich hab's nicht auswendig gelernt und du kannst ja einfach nachschauen. Dafür gibt es ja diese Fanseiten oder Wikis oder wie auch immer. Also es ist ja jetzt wirklich nicht so schwierig, diese Infos zu bekommen. Und ehrlich gesagt mache ich auch nichts anderes. Wenn ich jetzt eine größere Questreihe wie die Dekans Mine starte und ich will nichts falsch machen, dann mache ich die Quest nebenbei auf und sobald ich an irgendeinem Punkt bin, wo ich mir nicht mehr sicher bin, schaue ich sofort nach, einfach weil es sich nicht lohnt, die Zeit zu verschwenden, nur um selber den Stolz zu haben, dass man sagt, oh, ich habe es auswendig gewusst, weil ich meine, du machst einen Fehler und verlierst 10 Minuten. Das lohnt sich einfach nicht. Genau. Deswegen gehen wir jetzt einfach kurz das Konzept von Quests durch. Der Text ist auf Englisch, keine Sorge, ich erkläre es euch aber auf Deutsch. Der Text ist deswegen auf Englisch für unsere nicht-deutschen Zuschauer. Also, wir gehen jetzt einfach mal, wie gesagt, Pauschalpunkte durch, warum Quests auf dem FEC grundsätzlich nicht so gut sind oder keine so gute Idee. Also, Quest-Monster, und da habe ich jetzt ein paar Beispiele aufgelistet, wie zum Beispiel, oder halt Monster oder Sachen, die man machen muss, also im Mars Dungeon unter anderem, oder bei Lord Bang oder generell bei Lord-Monstern, hast du das Problem, dass die tatsächlich relativ stark sind. Vor allem im Low-Level hast du dieses Problem, denn auf dem FEC startet man ja von 0. Man hat keine 20er-Buffs, keine 40er-Buffs, man hat generell eigentlich gar keine Buffs oder nur sehr schlechte. Und das heißt, du hast da schon mal ein Problem, wenn du wenige oder keine Power-Ups hast, dass du auch einfach gegen die Quest-Monster, Red Bang ist auch noch interessant, also die Red Bang Troop als allgemeines, wo ja auch der Lord Bang dazu gehört, die sind tatsächlich unfassbar stark, die machen echt viel Schaden und da kann man auch gut mal sterben. Wenn man da einmal nicht aufpasst oder wenn ein Agro spawnt, da ist man dann auch mal schnell tot und verliert wieder Zeit. Und Zeit ist ein elementarer Bestandteil des FEC-Servers, das heißt, du willst wirklich nicht bei einer Quest sterben und dann nochmal hinfliegen, nochmal hinlaufen müssen oder sonst was. Also das ist ein absolutes No-Go und ja, also für den jeweiligen Levelbereich, auf den die Quests sind die teilweise gar nicht so einfach. Wobei es natürlich auch auf die Klasse ankommt. Fernkämpfer haben grundsätzlich immer einen Vorteil, weil sie ein Monster schon zur Hälfte getötet haben, bevor das Monster überhaupt bei ihnen ankommt. Und natürlich, je stärker dein Equipment, je mehr du cashst, desto leichter wird's. Aber ich sage mal so, das ist ja sowieso schon ein Widerspruch in sich. Warum sollte jemand, der casht, also mit viel besseren XP-Boni und besserer Killtime leveln kann, warum sollte ausgerechnet der Quests machen? Also da ist ja schon der Widerspruch in sich. Also Quests sind, glaube ich, vor allem für viele Leute, die nicht cashen, etwas, wo sie sich denken, naja, das könnte sich ja doch lohnen. Aber die haben dann eben das Problem, dass manche Quests tatsächlich sehr schwierig sind. Also auch da hast du dann wieder diesen Widerspruch. Der nächste Punkt ist, Quests kosten eine Menge Zeit. Eine Menge Quests verschwenden eigentlich komplett deine Zeit, indem sie dich einfach nur von A nach B fliegen lassen oder töte 4 Monster und komm zu mir zurück, dann fliegst du wieder los. Die Mia Quest in St. Morning ist dafür super bekannt. Da schickt dich Porgo, Natalie und wie sie alle heißen, schicken dich immer wieder zu den Mias, dann fliegst du wieder zurück und dann wieder zu den Mias und dann fliegst du wieder zurück und dann wieder zu den Mias. Da geht eine Menge Zeit flöten. Vor allem, da sind wir wieder beim Thema, du bist langsam. Du hast kein Quickstep auf 40, du hast kein schnelles Fluggerät höchstwahrscheinlich. Auch da geht wieder eine Menge Zeit flöten, in der du höchstwahrscheinlich die gleiche XP, nicht zwingend mehr, aber mindestens die gleiche XP vermutlich durch Monstertöten gemacht hättest. Dann
Nach Level 30 aktiviert sich der doppelte XP und auch Drop, aber hier geht es jetzt eher um XP. Buff auf dem FEC-Server, ob das dieses Jahr sicher auch wieder so ist, wissen wir theoretisch noch nicht, aber es war jetzt die letzten 2 Jahre so, also wird es höchstwahrscheinlich so sein. Also spätestens ab Level 30 levelt man auch viel schneller. Also bis Level 30 ist der Level-Fortschritt, vor allem für Free-to-Play-Spieler, leider genauso wie auf Burudeng oder wie auf den originalen Servern leider. Das ist ein bisschen madig, das stimmt schon. Deswegen kommen auch wahrscheinlich so viele Leute auf die Idee, naja, vielleicht queste ich doch ein bisschen. Aber selbst wenn man das mit einbezieht, lohnt es sich nicht wirklich. Wie gesagt, vor allem weil manche Quests sowieso relativ schwierig sind. Und dann ist es auch einfach so, ab Level 30 aktiviert sich ja der Doppel-XP-Bonus und Level 30 geht dann doch recht schnell. Ne? Ich meine, 1 bis 30 geht relativ schnell, auch ohne Doppel-XP im Vergleich zu 1 bis 60 oder 30 bis 60. Das heißt, spätestens nach Level 30 sind Quests eigentlich komplett vom Tisch, weil du dann einfach so viel XP durchs Grinden bekommst. Und Penya Flask kann man sich ab Level 30 auch circa leisten. Also dann geht es eigentlich erst richtig ab, auch für die Free-to-Play-Spieler. Dann, Inventarplätze ist immer ein großer Punkt von Quests. Also viele sagen vielleicht, okay, das mit den XP verstehe ich. Es lohnt sich nicht wirklich, vor allem nicht nach Level 30. Habe ich alles verstanden. Aber was ist denn mit den Inventarplätzen? Also, hier auch eine neue Änderung. Seit dem Update 1.5 kriegen wir noch mehr Inventarplätze vom Leveln. Natürlich, die meisten Inventarplätze kriegt man erst mit einem relativ hohen Level. Der erste richtige Spike ist, glaube ich, auf Level 120. Da kriegt man 12 Stück. Können wir auch einfach schnell nachschauen. Taste R, General, Level. Und dann seht ihr das jetzt hier mal. Hier stehen zwar die Level nicht mehr dabei. Also das ist das Level von dem Achievement, nicht euer Character-Level. Aber guckt mal, wie viele Inventarplätze ihr allein durch euer Level bekommt. 1, 1, 2 sind 4, plus 3 sind 7, plus 3 sind 10, plus 3 sind 13, plus 4 sind 17, plus 12 sind 29, plus 1 sind 30, 31, 34, 38, 46, 58. Man bekommt 58 Inventarplätze. Nur für Level-Ups. Dagegen sind die 1, 2, 3 Inventarplätze, die manche Quests geben, gar nichts. Natürlich zugegebenermaßen, vor allem diese letzten 12, diese letzten 3 sind relativ schwierig zu bekommen, zugegebenermaßen. Aber viele hiervon, wie gesagt, die 12 hier kriegt man auf 120. 120 ist jetzt wirklich nicht besonders schwierig. Man kriegt da relativ viele Inventarplätze. Man kriegt auch Inventarplätze einfach nur durch die Job-Changes. Man kriegt Inventarplätze von Quests, die man dann schon machen muss. Zum Beispiel für Bosse wie Clockworks, Meteonica, Red Meteonica und Kreton. All diese Questreihen geben auch alle einen Inventarplatz. Oder mehrere auch. Für den normalen Meteonica muss man leider die Dekans Mine Quest machen. Die gibt viele Inventarplätze, aber kostet auch viel Zeit. Also auf jeden Fall bekommt man ja ein paar Inventarplätze auf jeden Fall, weil man ein paar Quests auf jeden Fall machen möchte. Und da kommt dann gleich noch was dazu. Das sage ich jetzt im Anschluss dann fast sofort dazu. Und dann ist es noch so, dass du beim Pre-Register tatsächlich einen Invi-Bag bekommst. Ein 15-Tage-Invi-Bag ist das. Und den bekommst du auf jedem Chart, den du vorab, also gepre-registert hast, also wo du dich vorab registriert hast. Das bedeutet, du startest sowieso nicht mit diesem winzigen Inventar von, keine Ahnung, 20 Plätzen oder was das sind, sondern du hast direkt ein Inventory-Bag, knallst du rein, dann hast du schon mal 24 Plätze mehr. Dann Job-Change, kriegst den ersten. Die allererste Quest kann man schon mitnehmen von allgemein Louis auf Level 1, also für Free-to-Play-Spieler. Also ich werde diese Quest auch machen. Ich finde, die ist nicht schlecht. Da kriegt man ein bisschen Food, man kriegt ein bisschen Penya und eben Inventarplätze. Ich glaube, 2 Stück bekommt man. Die Quest kann man zum Beispiel schon mitnehmen. Da hat man einfach ein bisschen Startkapital. Als Free-to-Play ist die nicht schlecht. Und dann noch den Invi-Bag dazu. Level 15 Job-Change, Level 60 Job-Change, Clockworks Quest etc. Normalerweise reicht das dann. Außerdem bekommt man nach 5 Tagen nochmal 2 Inventory-Bags. Zwar leider nur jeweils eine Eintagesversion. Taste U, gesamte Verbindungen oder Total Connections auf Englisch. Da bekommt man, wie gesagt, beim 5. Anmelden, also an Tag 5 müsste das in der Regel sein, bekommt man auch nochmal 2 gratis Inventory-Bags, um nochmal aufzustocken und da Sachen reinzupacken, damit man den Inventory-Bag gut nutzen kann. Und für Leute, die cashen, im Extended Pass sind auch Inventory-Bags drinnen. Das heißt, man muss eigentlich nicht mal diese 300 F-Coin ausgeben, um sich ein Inventory-Bag zu kaufen, weil das Spiel, also Pre-Register plus das Spiel selber, gibt euch eigentlich immer wieder Inventory-Bags. Man bekommt auch Inventory-Bags aus den Dailies, Taste U Spielzeit. Ja, also ist eigentlich auch kein Problem. Und wenn man mit Inventory-Bags arbeitet, ganz ehrlich, dann lacht man über diese lausigen 1, 2, 3 Inventarplatz-Quests, die es im Low-Level gibt, weil das wirklich wenig ist. Ne? Ich meine, klar, es gibt auch Quests wie die Historikerin-Quest, wo man sehr viele Inventarplätze bekommt.
Aber die dauern dann halt auch relativ lange und auch da ist es wieder so, dass man dafür sogar ein relativ hohes Level braucht, um sie komplett abschließen zu können und auch wieder relativ viel Zeit investieren muss. Genau. Dann eine Ausnahme von Quests, also die Quests, über die wir jetzt eigentlich geredet haben, waren überwiegend diese Chain-Quests, diese klassischen größeren Questreihen, die halt auch viel XP, in Anführungszeichen, viel Penya geben und dann meistens auch mit einem Inventarplatz als Abschlussbelohnung belohnt werden. Hiervon ausgeschlossen sind logischerweise die Office-Quests, also von den Quest-Verwaltungen in den Städten, weil logischerweise für diese Quests musst du ja überhaupt nichts tun, außer ein paar Quest-Items abzuliefern von Monstern, bei denen du ja meistens sowieso levelst. Also du tötest ein paar Dumb Bulls, hebst halt die Dumb Rings auf und gibst sie halt ab. Und wenn es mal nicht reicht, dann hat es halt mal nicht gereicht. Auf dem FEC ist der Levelfortschritt das Wichtigste. Das heißt, jetzt nur wegen Quest-Items länger bei Monstern zu bleiben, ist keine so gute Idee. Das heißt, du kannst auch mal sagen, okay, ich bleibe jetzt ein bisschen länger bei den Totemia oder so, sammle die Quest-Items und überspringe dann aber die Kartpuppen-Quest-Items. Also ich gehe dann zwar zu den Kartpuppen und level dort, ich werde es aber wahrscheinlich nicht schaffen, weil ich mache da dann nur 1 oder 2 Level und dann gehe ich wieder weg. Ich werde es also nicht schaffen, diese 40 Quest-Items zu sammeln. Ich lasse es dann einfach, überspringe die Quest, aber zumindest die Totemia-Quest kann ich abgeben, bevor ich nach Garden of Rises aufbreche zum Beispiel. Also die kann man einfach passiv mitnehmen. Es ist einfach gratis XP und Penya, die man mitnehmen kann. Und wenn man nicht jede mitnimmt, vor allem im Low-Level, ist das auch absolut nicht schlimm. Später sollte man dann schon alle mitnehmen. Also so ab Darkon 3 oder so, da grindet man dann ja schon relativ länger bei den gleichen Monstern. Also zumindest eine Stunde oder so. Und da hat man dann eigentlich auch genug Quest-Items. Also da nimmt man dann eigentlich in der Regel alle mit ab, so spätestens im 80er-Bereich. Für die meisten wahrscheinlich schon ein bisschen früher. Kommt auch darauf an, wie viele Charakter man hat. Aber das ist so grundsätzlich, Office-Quests sind hier natürlich ausgenommen, weil für die muss man nicht wirklich was tun, außer Quest-Items abgeben, die man sowieso droppt. Und dann, habe ich es ja schon angesprochen, alle Quests, die man sowieso machen muss, um Bossmonster zu farmen, sowie eigentlich auch generisch kannst du wirklich sagen, ab Level 100, jede Quest kannst du mitnehmen. Also deswegen habe ich vorhin am Anfang gesagt, man kann es sehr gut verallgemeinern. Im Low-Level sagt man einfach, keine Quests, wegen diesen ganzen Nachteilen, die ich euch gerade erläutert habe, oder zu geringen Vorteilen, je nachdem, wie man es auslegen möchte. Und ab Level 100 ist es dann eigentlich so, da kann man pauschal sagen, es gibt vielleicht eine Ausnahme, mir fällt aber gerade tatsächlich keine ein, aber ab Level 100 kann man tatsächlich pauschal sagen, da fangen sie dann an, sich immer zu lohnen. Weil diese Quests macht man dann nicht mehr wirklich für die XP- und Penya-Belohnungen, diese Quests machst du für Protects, um den Zugang zu Dungeons zu bekommen, wie Red Meteonica, wie Kriton. Protects im Wert von Hunderten oder Tausenden F-Coin. Und das ist dann halt was ganz anderes. Also zum Beispiel die Red Meteonica Quest, die macht keiner wegen XP und Penya. Also sicherlich spielt auch eine Rolle, du kriegst tatsächlich sehr viel XP von der Red Meteo Quest. Aber die meisten Leute sind richtig scharf auf die A-Product und S-Product, die du dort bekommst. Ich weiß nicht auswendig wie viel, entweder 10 oder 15 Stück jeweils. Also insgesamt über 20 Products auf jeden Fall. Also pro Charakter mindestens 20. Und das sind halt mal einfach ganz schnell weit über 1000 F-Coin. Das sind 1000, 2000 F-Coin. Mit je nachdem, wie viel Chars du es abgibst, ich sag nur 8 Char-Taktik, sind das dann auch schnell mal über 10.000 Products. In Arsria das gleiche. Die letzte Arsria-Quest gibt auch Fett A-Product und S-Product. Also da kann man dann richtig fett abkassieren. Und klar, die XP- und Penya-Belohnungen in diesem Levelbereich sind auch extrem gut, deswegen lohnen sich diese Quests ja auch immer, vollkommen egal, auf welche Belohnung du jetzt aus bist. Ob du auf die Products aus bist, ob du auf die XP aus bist, ob du auf die Penya aus bist, manchmal gibt es auch Power-Ups. Vollkommen egal, diese Quests lohnen sich einfach. Weil das Verhältnis von aufgewendeter Zeit zu aufgewendeter Belohnung stimmt einfach. Es passt einfach. Und wie gesagt, bei manchen Quests ist es halt so, auch vor Level 100, die muss man halt machen. Also du musst die Clockworks Quest machen, die startet ab Level 70 beim Bürgermeister von Darkon, um Clockworks farmen zu können. Du musst die Dekans Mine Quest machen, startet auf Level 82, um Meteonica farmen zu können. Du musst, wobei da sind wir dann im 100-Plus-Bereich, Red Meteor Quest machen ab 117 und Kriton Quest ab 160, um die jeweiligen Bosse farmen zu können, farmen zu dürfen. Ich meine, bei denen führt dann kein Weg dran vorbei. Früher oder später wirst du diese Quest machen müssen, um halt einfach rein zu dürfen. Aber das sind eigentlich so alle Beispiele, Ausnahmen, die ich hier so vorbereitet habe. Und deswegen müssen wir auch nicht jede Quest durchgehen, weil das gar nicht sinnvoll ist, weil du musst gar nicht wissen, welche Quests es alle gibt. Du kannst ja auch einfach nachschauen. Noch ein Tipp dann später. Es gilt jetzt ja vor allem für den Serverstart.
ich sage jetzt ja auch nicht, dass du generell keine Quests machen sollst oder dass das generell dumm ist zu questen. Das ist überhaupt nicht das, was ich sage. Es geht jetzt einfach nur um den Serverstart und die effektive Zeitnutzung oder eine effiziente Zeitnutzung. Ich sage auch immer, wenn mir langweilig ist oder wenn dir langweilig ist und du hast einfach die Schnauze voll vom Leveln, du willst jetzt einfach mal ein bisschen was anderes machen, dann kannst du ja questen gehen. Weil im Endeffekt heißt das ja, du levelst jetzt eh nicht. Weil wenn du jetzt nicht questest, dann würdest du wahrscheinlich weggehen vom PC und dir eine Pizza machen oder so. Dann mach Quests. Dann kannst du ja was anderes machen. Das passt ja. Aber grundsätzlich sollte man halt einfach das eher beachten, leveln über Questen. Und mit dem Command Locked Slots könnt ihr auch immer nachschauen. Oh mein Gott, ich habe mich verschrieben. Mit dem Command Locked Slots könnt ihr auch immer nachgucken, wie viele Inventarplätze sind wirklich offen und welche Quests sind das. Mit diesen Questnamen könnt ihr dann in zum Beispiel Flyfipedia gehen und diese Quests eingeben. Also jetzt zum Beispiel Flares Trollen habe ich da gerade gelesen. Oh Gott, ich glaube, mein Wiki ist auf Englisch. Egal. Auf jeden Fall könnt ihr die Quest dann da eingeben. Ihr müsst das Wiki halt in die richtige Sprache einstellen. Meins ist, glaube ich, gerade auf Englisch. Und dann könnt ihr die Questnamen da einfach eingeben. Auf Englisch oder Deutsch geht beides. Und dann kommt die entsprechende Questreihe. Da klickt ihr dann drauf und dann könnt ihr euch durch die einzelnen Quests hangeln. Wisst ihr auch genau immer, zu welchem NPC ihr gehen müsst und so weiter. Also es ist wirklich ziemlich gut gemacht mittlerweile. In Flyf Universe hat vielleicht ein bisschen gedauert, weil dieses Locked Slots Fenster wurde erst kürzlich endlich überarbeitet, damit da auch wirklich nur noch Sachen angezeigt werden, die man auch tatsächlich freischalten kann. Aber mittlerweile sind wir an einem Punkt, wo das echt ziemlich geil ist, dass man da einen relativ schnellen und einfachen Überblick über alles hat und man da sich schnell zurechtfindet. Und ja, das waren eigentlich so die Sachen. Wir können auch kurz gucken, vielleicht bei den Quests, wegen den Quest-Belohnungen, weil jetzt hört sich das so an, als würde ich hier übertreiben mit den Quest-Belohnungen im High-Level, beziehungsweise ab Level 100. Also wir können uns mal kurz hier durchklicken. Deswegen habe ich das gesagt, mit den XP und Penya sind dann gar nicht mehr der Hauptfokus. Also ihr seht hier am Anfang, all diese Quests geben, na gut, okay, das sind jetzt auch die Job-Changes zum Beispiel, aber all diese Quests geben grundsätzlich XP und Penya und manchmal Item-Belohnungen, Blinkwings, hier mal so ein Stamp +1 und so. Ist alles nicht schlecht, aber ehrlich gesagt, wenn man die Zeit bedenkt, die man dafür aufwenden muss zum Teil, ist es eigentlich schon ziemlich schlecht. Es ist fast lächerlich, was man da bekommt. Sind wir mal ehrlich. Erste Quest, wo du hier Products bekommst, ist einfach für Level 65, by the way. Also alles nicht wirklich erwähnenswert und leider wird das tatsächlich bis Level 100 auch nicht wirklich besser. Also ihr kriegt hier mal 5 Scroll of Bonus, nachdem ihr gefühlt 70 Reonan-Quests gemacht habt. Also absolut nicht so geil. Und dann sehen wir hier ab Level 100 plötzlich einen Shift. Ab Level 100. Das ist zwar auch Reonan-Quest, aber hier sind es dann schon 5 Products, ja. Hier auch wieder 5-mal Scroll of Bonus. Und dann geht es langsam immer höher. 5 G-Product, nächste Quest. 10 A-Product, 10 S-Product. Das ist die Red Meteor Quest, die ich angesprochen habe. Und dann wird es immer besser. Dann kriegen wir immer öfter Power-Ups. 10 Scroll of Bonus, 20 S-Pro, 20 A-Pro. Orichalcum, 8 G-Product. Sehr viele Power-Ups, die ganze Zeit Power-Ups, Amplis und so weiter. Nochmal Orichalcum, Shining Orichalcum. 15 G-Pros, 20 S-Pros, 20 A-Pros, 5 Orichalcum, 5 Orichalcum, 5 Orichalcum. Bro, also das ist dann der Punkt, wo man dann gar nicht mehr darüber redet, lohnt sich diese Quest oder nicht. Es ist offensichtlich, dass sich diese Quest natürlich lohnt. Natürlich macht man die und das ist insane, was man dann bekommt. Und ich denke mal, der Unterschied ist schon recht klar. Ich meine, gut, hier hinten ist es natürlich offensichtlich, dass die Quests sich lohnen. Aber schon im 100er-Bereich fängt das an, wo man natürlich plötzlich, oh, 10 S-Projekt, 10 A-Projekt, ja, die will ich natürlich haben. Im Vergleich zu, oh, ich kriege einen Demol +1. Natürlich, der Aufwand der Quest ist ein anderer, braucht man auch nicht drüber reden, aber die Belohnung könnte ja auch nicht unterschiedlicher sein, von quasi nichts zu ultra geil, egal auf welchem Level du bist, du willst immer Products haben. Und deswegen ist es halt so, wie gesagt, das kann man relativ gut pauschalisieren. Low-Level lieber keine Quests, außer die du machen musst, wie zum Beispiel Clockwalks. High-Level, ab Level 100 nimmst du eigentlich so gut wie jede Quest mit. Muss auch nicht immer sofort sein, aber früher oder später wirst du die auf jeden Fall machen, wegen den verschiedensten guten Belohnungen. Und XP und Penya, wie gesagt, ist dann nicht mal mehr der Hauptanreiz meistens. Oder ich meine, es ist eine Mischung aus allem letztendlich. Aber ja. Und das ist so mein, ich sage jetzt mal in Anführungszeichen, Guide für den FEC, was Quests angeht. Ich hoffe, ich habe alles verständlich rübergebracht. Falls ihr noch Fragen habt, schreibt es einfach in die Kommentare. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Flyf Universe Video wieder oder gerne auch im Livestream. Twitch-Link in der Videobeschreibung, jeden Tag live auf Twitch. Haut rein, bis zum nächsten Mal und ciao, ciao.